독일 몬테소리 초등학교의 자유학습 시간. 30명의 아이들이 서로 다른 학습에 몰두해 있습니다. 레슬리는 도형을 이용해 독일어 문장 구조를 익히는 중이죠. 오케이. 레슬리가 교사의 도움을 요청합니다. Und vorführen ist ein geteiltes Verb. Ich muss mal teilen, das Verb. So, ja. Dann das noch. Zwei halbe. So, dann kontrollieren. Jetzt anders drehen. 도형 교구를 이용한 문장 학습은 레슬리 자신이 내린 결정입니다. 학습 과정에서도 교사는 조언을 해줄 뿐 어떠한 강요도 하지 않죠. Einfach, dass man sich hier Sachen aussuchen kann, die man dann macht. Und dass man da nicht so viele Fächer hat und immer hin und her laufen muss. Dass die Schule eigentlich nur die Aufgabe hat, bereitzustehen, um diesen Entwicklungsprozess zu fördern, zu unterstützen und dafür zu sorgen, dass das Kind seine eigene Persönlichkeit entwickeln kann. Und das ist die Hauptidee Maria Montessoris. Zwei kleine Wölfe in des Nachts im Dunkeln. Man hört den einen zu dem anderen munkeln. Warum gehen wir denn 몬테소리 학교에서 아이들은 미래로 열린 잠재 능력과 창조성을 가진 인격체입니다. 창조하는 아이들의 자유는 이제 사회적 공동체와 우주로 나아갑니다. 독일 서북부 크레펠트 지역에 위치한 몬테소리 어린이집. 3살에서 6살까지의 아이들이 한 학급을 이루고 있습니다. 자유학습 시간입니다. 교사의 지시나 정해진 교과 없이 아이들 각자의 흥미에 따라서 수업이 이루어집니다. 유리주전자로 물을 붓고 있습니다. Bis zu dem grünen Strich. Und jetzt schauen wir mal die Gläser, die haben alle unterschiedliche Striche. 물붓기 놀이는 3살 정도의 아이들이 즐겨하는 놀이입니다. 생활에 필요한 감각과 습관을 형성하는 학습이기도 하죠. Und den Dreijährigen macht es einfach Freude am Tun. Und die Fehlerkontrolle können die Kinder selber machen, indem das Tablett trocken bleibt oder es nass ist, dann weiß das Kind, dass es geschlabbert hat und kann es wieder in Ordnung bringen. Es ist eigentlich die Vorübung auch für die Kinder später am Frühstückstisch, sich selber Getränke einzuschütten oder auch für die soziale Komponente. Ich kann einem anderen Kind auch helfen, Getränke einzuschütten, was es vielleicht noch nicht kann. 이 아이는 매듭 묶는 작업에 흥미를 보이고 있습니다. 운동화 끈이나 물건을 묶을 때 필요한 손놀림이죠. 설거지를 하는 아이도 있네요. 이 같은 일상생활 교육은 자립심을 기르고 의지력과 집중력 발달까지 가져옵니다. 아이들은 자신에게 맞는 일거리나 작업을 찾게 되면 흥미를 느끼고 차츰 그 일에 몰두하게 됩니다. 자기만의 느낌 속에서 집중력을 보이죠. 이곳 어린이집에서는 아이들을 강제하지 않습니다. 아이들 스스로가 잠재 능력을 펼쳐나가도록 합니다. 아이들을 외부와의 접촉을 통해 스스로 학습해 나가는 능동적인 존재로 보고 있습니다. 표면의 감촉이 다른 판 위를 걸어본 뒤에 감촉이 부드러운 순서로 나열하는 놀이입니다.
눈으로 보는 것과는 또 다른 사실을 경험하게 되죠. Dass das eigentlich auch glatt die Steine da. Ist das eine glatte Oberfläche? Nein, aber die Steine sind so glatt und das ist kein Schlauch, das ist mehr, da sind mehr wie ganz viele Rubbel. Ja. Wie ist das jetzt? Das weiß. 이러한 감각 교육은 읽기 학습이나 사고 능력 발달의 기초가 됩니다. Das ist rubbelig. 3살에서 6살 사이의 유아기를 감각 발달에 가장 민감한 시기로 파악합니다. Die Hanna und die Stellen wir die in die Mitte. 소리의 차이를 분별하는 감각놀이입니다. Hör du mal, ich höre den. 아이는 소리의 차이를 분명하게 느끼지 못하는 모양입니다. Geht gleich. Stell es auch mal in die Mitte. Lia, hörst du hier hin? Sind die gleich? Jetzt hör du doch die. 교사는 아이가 반복하고 좀 더 집중하도록 이끕니다. 아이가 스스로 차이를 깨닫기 전까지 어느 통의 소리가 더 큰지 알려주진 않습니다. Die Kinder, Montessori spricht davon, das Kind ist der Baumeister seiner selbst, sodass die Kinder uns den Impuls geben, wir sie beobachten. Sie spricht von sensiblen Phasen, wo das Kind dann genau das Interessensgebiet hat und wir ihm dazu entsprechend die Anleitung zu den Materialien geben. Er räkelt sich, er stöhnt und ächzt 교사가 읽는 동화책의 내용을 아이들이 실제로 행해봅니다. und streckt sich, er stöhnt, streckt zuerst sein rechtes Beinchen heraus und ließ es munter über den Rand der Streichholzschachtel hin und her baumeln. 아이들은 배움에 대한 열망을 지니고 있습니다. 내면에 알에 대한 설계도를 가지고 있는데 각자의 특성에 맞게 만들어져 Er 있죠. schlich sich ganz leise an deren Bettchen heran und spitzen nichts wie 내부에 잠재해 있는 이 흡수하는 정신 능력을 통해 환경을 받아들이고 경험하고 배우게 됩니다. Sucht. Jetzt dürft ihr eure Betten mal alle schön machen. 크레펠트 몬테소리 초등학교의 개학날입니다. 이곳 몬테소리 초등학교는 어린이집과 함께 크레펠트 지역의 몬테소리 센터에 속합니다. 어린이집 아이들의 70% 정도가 이 몬테소리 초등학교에 진학합니다. Woche, was hat die Mama mir gesagt? 개학 첫 수업 시간. Ich bin der Herr Kolpers und wie heißt du? 담임 선생인 요하엔 쿠이퍼스 교사가 악수와 인사로 반가움을 전합니다. Ne? Eine Fahne heißt? Lena Marie, was heißt grüne Fahne? 수업에 들어가기 전 방학 때 경험한 일을 함께 나누는 자리를 마련합니다. Sprich schön laut. Ich habe mit meiner. Lea, Also wir waren ja auch davor noch am Bodensee. sprich schön. Wir waren ja davor am Bodensee, ne? Und dann, also wir waren ja in einem Ferienhaus, Wohnung kann man eher sagen. Und da gegenüber von uns, da ist auch so ein kleiner Balkon. Und gegenüber von uns, da ist dann so ein Haus, da wohnen Fischer drin. Und da haben wir immer, da konnte man immer die Fischer sehen und wie die ihre Netze ausgelassen haben. Und die sehen irgendwie ganz anders aus, als man sich vorstellt. Magst du den Kindern nochmal auf der Karte zeigen, wo der Bodensee ist? Komm her, kriegst du von mir den Zeigestock. 아이가 경험한 것을 자연스럽게 학습 마당으로 끌어냅니다. Ich weiß nur, wo der Bodensee ist. Das ist doch das, ne? Da ist der Bodensee, ja? Steht doch drauf. Da wohnt man auch. Ja, genau. 이런 대화는 방학 동안의 서먹함을 덜어주고 학습 의욕을 높여줍니다. 이제 자유학습을 위해서 자리를 옮깁니다.
1교시부터 3교시까지 오전 3시간은 자유학습 시간입니다. Bankspiel? 아이들은 무엇이든 자기가 하고 싶은 대로 교구를 선택하고 누구와 할 것인지 또 얼마나 오랫동안 할 것인지 이 모두를 스스로 결정합니다. 마리아는 색깔 막대 교구를 이용한 덧셈 공부를 선택했습니다. Das fällt jetzt um, das kannst du später machen, ne? So, wenn du jetzt hier anfängst zu schreiben, 3 plus 9, dann passt das. Ja, kannst du. 쿠이퍼스 교사가 지켜보다가 도움을 줍니다. So, bitte. 1학년인 마리아는 아직은 교구 사용이 익숙하지 않아서 교사의 도움이 필요합니다. So? 이 A반에는 마리아보다 나이가 많은 아이들도 함께 공부하고 있습니다. 독일의 초등학교는 4학년까지인데 이곳 크레펠트 초등학교에서는 1학년에서 4학년까지 함께 공부합니다. 이 A라는 명칭은 단순한 학급 번호입니다. Ja, also das mit dem Alter ist eigentlich gar nicht schlimm. Ja? Ja. Es ist eigentlich auch gut, weil alle dann zusammen sind. Man kann sich dann gegenseitig helfen. Den Erstklässlern. Wir machen auch Patenschaften. Zu Erstklässlern. 하루 3시간의 자유학습은 이렇게 학년 통합반으로 운영됩니다. 학년 통합반은 협력과 모방을 통한 학습을 쉽게 하고 연령층을 뛰어넘는 사회적 관계 경험까지 가능하게 합니다. Bitte. 몬테소리 교육학은 크게 2가지 줄기로 형성돼 있습니다. 그 하나는 전체적이고 통합적인 관점에서 우주 안에 있는 인간 존재의 위치와 의미를 규명하는 것입니다. 한편 몬테소리는 다른 교육학자들과 달리 자연과학자로서의 시각과 연구 방법으로 체계적인 교육 이론을 형성시켰습니다. 아이들이 일상생활에서 보여주는 행동을 세밀하게 관찰하고 이것을 경험과학적으로 고찰했습니다. Das ist seine Hauptaufgabe. Also Montessori hat beobachtet und hat dabei zum Beispiel diese in sich ihre persönliche Revolution erlebt, also die Polarisation der Aufmerksamkeit. Es unter Umständen sogar in so eine Polarisation der Aufmerksamkeit mündet, dann wird man feststellen, dass eine Normalisierung eintritt. Das heißt, dass diese Kinder auch weiterhin konzentriert und sinnvoll arbeiten können. Wenn das vorher nicht der Fall gewesen ist, durch diese Konzentration auf eine Aufgabe, auf ein Material, durch die Polarisation der Aufmerksamkeit. 몬테소리에 따르면 아이들은 자유와 자발성을 가진 존재입니다. 이 자유와 자발성이 제대로 발현되려면 적절한 환경을 조성해야 한다고 보았습니다. 이러한 환경 조성의 한 방안이 바로 교구입니다. 몬테소리의 교육 이론은 아동의 자유와 작업의 조직이라는 개념으로 발전합니다. 이는 교육 방법과 커리큘럼으로 정착돼 갔습니다. Und ich meine, diese Methode lässt sich zusammenfassen in 3 Punkten. Erster Punkt, jedes Kind benötigt für seine Entwicklung ein großes Maß an Freiheit. Ganz wichtig, die Freiheit ist absolut wichtig. Jedes Kind zweitens muss die Möglichkeit haben, etwas zu tun, selbst tätig zu werden. Und zwar nicht nur mit dem Kopf, sehr häufig ist ja Schule mit dem Kopf verbunden, sondern auch mit der Hand. Große Bedeutung für das Material. Und schließlich drittens, das Kind soll die Möglichkeit haben, sich die Zeit selbst einzuteilen. Es ist nicht möglich in einer Montessori-Schule im Grunde genommen, dass alle zur gleichen Zeit dasselbe tun. Das ist eben nicht drin. Jedes Kind braucht seinen eigenen Rhythmus, sein eigenes Zeitmaß. So, und jetzt denk daran, jetzt wirst du gefilmt. Ob du alles richtig anpackst.
등교 시간, 장애 학생들을 위한 특수 차량이 도착했습니다. 몬테소리 초등학교에는 장애 학생들과 비장애 학생들이 함께 공부합니다. 30년 전 라인란트주에서 장애 학생들과 비장애 학생들을 통합시킨 첫 번째 시범 학교입니다. 장애 학생과의 통합 교육은 학교를 열면서부터 시작한 교육 방침입니다. Hast du alles da? Gut. 4학년인 디아나는 3년 넘게 이곳 4B반에서 일반 아이들과 함께 생활해 왔습니다. 장애 학생이라고 따로 특수반에서 공부하진 않습니다. 디아나가 문장 성분을 구분하는 연습을 하고 있습니다. 뭔가 의문점이 생긴 모양이죠. Geschieht. Was geschieht? Was geschieht? Entdeckte. Genau. Was geschieht? Fragezeichen. 학습 문제를 해결해 주는 것이 아니라 해결의 실마리를 알려줍니다. 디아나는 수업에 있어 차별을 받지는 않지만 그렇다고 특별 대우도 받지 않습니다. Bei der Integration der Körperbehinderten in den Unterricht spielt die Montessori-Pädagogik eine sehr große Rolle, weil über die Montessori-Pädagogik, genauer über die Freiarbeit, ist der Lernrahmen gegeben, der eine individuelle Lernförderung erst möglich macht. 자유학습 첫 시간이 끝난 뒤 쉬는 시간입니다. 디아나가 친구들에게 뭔가를 나눠주네요. Ich verteile gerade Karten, Vergünstigungskarten für den Zirkel am Donnerstag und für 5 € vergünstigen, weil im Krankenhaus habe ich welche gekriegt und die darf ich jetzt verteilen. 교실 생활에서도 디아나는 차별받지 않습니다. 친구들은 디아나의 장애를 의식하지 못할 정도죠. 그건 디아나 역시 마찬가지입니다. Gibt es vielleicht irgendwelche Schwierigkeiten, weil du nicht so ein bisschen anders bist als die anderen? Wir verstehen uns alle gut. 혼합 교육을 통해서 학생들은 사회적 공동체가 무엇인지 경험합니다. 몬테소리 교육의 개인적인 학습 활동에 주목해서 사회성 형성을 우려하는 목소리도 있습니다. 하지만 학년과 장애를 뛰어넘는 학급 편성과 공동체 학습이야말로 몬테소리 교육 사상의 핵심 중 하나입니다. Ich würde sagen, Umgang mit Behinderten auf jeden Fall. Also wenn ich durch die Stadt laufe zum Beispiel und dann ein Behinderter entgegenkommt, es gibt viele Menschen, die gucken den einfach komisch an und für mich ist das normal mittlerweile. In meinem Freundeskreis habe ich auch, oder gibt es auch Menschen, die behindert sind und mit denen machen wir am Wochenende was, mit denen gehen wir feiern. Ganz normal. 자유학습 둘째 시간입니다. 2학년인 플로리아는 구슬교구로 산수 공부를 시작합니다. 무작정 암기하는 것이 아니라 원리를 이해하는 것이 선행됩니다. 이 과정에서 교구가 적절히 활용됩니다. Einmal 8 ist 8, zweimal 8 ist ganz genau. So, das wird zuerst runtergelegt. 16, 3 mal 8. Sind 16 plus 8 dazu. 24. Genau. Das ist jetzt die Vorübung über das Material, weil später die einmal 1 Reihen ja auswendig gelernt werden müssen. Aber das ist zumindest eine Vorstellung, dass er sieht, wie das halt aufeinander aufbaut. 몬테소리 학교에서는 교구라는 구체적인 사물로 수와 도형이라는 추상 세계의 영역에 접근하도록 합니다. Ja? So,
So, und jetzt schreiben wir mal, Michele. Was schreibst du jetzt? Fang mal an. Soll ich mithelfen oder machst du es allein? 실생활과 관련지어 수리적인 사고를 위한 환경을 제공하는데 수학 공부는 즐거운 놀이가 되죠. Ja, dass die Kinder durch das Material wirklich begreifen, was sie tun, dass es erst halt wirklich im Tun begründet ist und sie dann zu einer abstrakten Stufe gelangen und dann eben Dinge wirklich besser verstehen. 몬테소리 교구는 교육학에서 독보적인 위치를 차지하고 있습니다. 하지만 중요한 것은 몬테소리 교육학의 핵심이 교구에 있는 것이 아니라 교구를 이용한 아이의 자발적인 행위에 있다는 사실입니다. Kinder, indem sie die Freiheit haben, die Materialien zu wählen, können sie nach ihren sensiblen Phasen, nach ihren Möglichkeiten lernen. Denn das, was mich gerade interessiert, das wähle ich aus und da habe ich auch Interesse dran. Da kommt dann auch Konzentration zustande. Also ich glaube, Vertrauen ist ganz, ganz wichtig und ist ein Kernbereich in der Montessori-Pädagogik. Wenn ich dem Kind nicht vertraue, kann ich keine Montessori-Pädagogik anwenden. So, wenn es jetzt 체육 ganz oben 모둠 ist, 수업 gehen wir 시간. 2 Schritte nach vorne. Dann kann es noch höher fliegen. 체육과 예술 영역은 각자 나름대로 선택한 과목에 따라서 또 다른 통합반으로 운영됩니다. Hinlegen und hoch. 천이 바닥에 닿기 전에 천 안으로 들어가는 놀이를 즐깁니다. Ich hab- 순발력과 함께 친구들과의 협력이 필요하죠. Jetzt kommen wir hier übernachten. Michael, jetzt haben wir uns ganz schnell ein Zelt gebaut. Ja, jetzt können wir zelten. Soll ich mit eine Schnellbauart? So. Ich stelle mich mal in die Mitte, dann ist es höher. Ja, stell dich mal in die Mitte, dann machst du ein bisschen höher. Du wärst mal die Zeltstange. Genau, das wäre mal die Zelt. 미하엘이 새로운 발상을 했습니다. 미하엘 자신이 서커스 텐트의 기둥이 된 Das sieht eher 것이죠. aus wie ein Zirkuszelt. So, dann kann das erste Pferdchen im Zirkuszelt kann man hier rumkrabbeln. So, komm, fix. 천 하나로 아이들은 서커스 텐트를 생각해냈고 교사는 조랑말 놀이까지 제안했습니다. 몬테소리 학교에서 모든 수업은 이처럼 아이들의 호기심을 자극하고 창의력을 불러일으킵니다. So, und ja, du kriegst die Peitsche. Also eine spitzere Seite und eine dicke. Ist da was von der 미술 수업 교실에선 진흙으로 오리를 만들고 있습니다. Augen? Klar, die wir gucken können. Aber wir haben noch etwas vergessen. Flügel. Richtig, eine Ente kann nämlich fliegen. Ganz friedlich und hat die Flügel angelegt. Oder sie ist ärgerlich. Was kann sie dann damit auch machen? Ja, ne, so flattern. Ja. Dann kannst du die auch so rausdrücken. So, es ist jetzt eine friedliche und eine ärgerliche Ente in einem, ne? Ist klar. Aber es kann doch auch sein, dass ein Vogel ist. Und sieht das aus, als ob die Ente... Ich kann keinen Kopf. Kannst du deinen Kopf? 아이들은 오리를 직접 봤던 경험을 되살려 자신만의 오리를 만듭니다. 경험에서 나온 감정을 표현하는 것, 그것이 예술 작품이 될 수 있다는 사실을 알게 됩니다. Großes Loch sein muss. Kastenstreichholz. Aber ihr habt keinen Bauernhof, oder? Nee, wir haben einen Igel. Ihr habt doch einen Igel? Der wohnt im Garten. Ein Baby-Igel. Mhm. 몬테소리 학교에서 미술 수업은 건강한 상상력으로 충만한 창조의 교실이 됩니다. Der Entenschnabel wäre ja auch so, als müsste dein Namenskürzel allerdings nochmal neu. 3 Kinder, eine lange Tochter, eine dicke Tochter und eine hübsche Tochter. Eines Tages kam ein Prinz angeritten und er ritt 3학년 학생들의 독일어 수업입니다. zum ersten Tor, über die Brücke, zum zweiten Tor. 읽은 책의 내용을 행동과 말로 나타내면서 표현력을 기르죠. Schnell, vorbei am Zimmer der dicken Tochter, vorbei am Zimmer der langen Tochter, vorbei am König, ganz schnell raus aus dem Schloss zum Tor, über die Brücke, zweites Tor und ganz schnell auf den Platz zurück. 오전 3시간의 자유학습이 끝나면 학년별로 교과 수업을 받습니다. 과목 담당 교사가 언어와 수학 영역과 같은 기본 교과목을 맡고 있습니다. Welche Stelle hat euch denn an der Geschichte am besten gefallen? Habt ihr das ja jetzt alle einmal gelesen, Nördlin? Da, wo die Nena
also da wo die Nena das komische gesprochen hat. Das fand ich irgendwie... Ja, das hört sich lustig an. Auch. Was fandst du lustig? 읽기 수업은 곧 토론으로 진행됩니다. 나름대로 이해한 글 내용에 자신의 의견을 더하는 것이죠. Was fandst du denn daran lustig? Jakob, was war Nur weil der hatte... 학생들은 발표 과정을 통해 다양한 견해가 있다는 사실을 인정하게 됩니다. Ja, da hat er dann plötzlich doch Lust bekommen, genau. Warte mal, du kommst da rein und... 이번엔 역할극이 이어지는데 등교 시간 어머니와 아들의 대화입니다. Einfach. Beeil dich. Beeil dich jetzt! Wir haben schon 10 nach 7. Ich bin müde, ich bin krank. Die Schule fängt gleich an. Beeil dich. Aber ich bin krank. Gut, jetzt komm ich mal hoch und gib dir ein Fieberthermometer in den Mund. 다양한 역할을 통해 타인의 처지를 이해할 수 있는 배려와 관용의 마음을 기릅니다. 언어가 읽고 쓰는 것만이 아니란 사실을 저절로 깨닫게 됩니다. 말과 언어가 소통과 교류의 도구로 활용될 수 있음을 배워갑니다. Fehler? Okay. Oh. 장애 학생들을 위한 수영 시간입니다. 특수교사와 사회복지학 인턴교사, 거기에 사회봉사 요원까지 참가해서 장애 학생들과 함께 수영을 즐깁니다. 일주일에 한 번 장애 학생을 위한 체육 수업이 있는데 수영은 따로 시간을 마련하고 있습니다. Im Körperbehindertensport werden Spiele gemacht, die ganz spezifisch auf die Behinderungen eingehen. Oder die Kinder werden in kleinen Gruppen mit Zivildienstleistenden oder Praktikanten eingeteilt. Und jeder kann seiner Bewegung entsprechend dann den Unterricht durchziehen. 장애 학생들도 학년별 체육 시간에 참가하지만 성취 의욕과 건강 증진을 위해 체육 수업을 따로 두고 있습니다. 차별이 아니라 일반 학생들과의 원활한 통합 수업을 위한 학교 측의 배려입니다. Im Prinzip auch eigentlich schon so, wie das abläuft mit den Zivis, weil wir drüben auch körperbehinderte Kinder haben. Und war für mich nichts groß Neues, denn in der Gesamtschule läuft es ähnlich ab. Kinder halt ganz anders lernen und sich auch ganz anders verhalten, dadurch, dass wir halt auch die behinderten Kinder dazwischen haben. Also die verhalten sich den Kindern, allen anderen auch halt anders gegenüber, finde ich persönlich. Tisch liegt, siehst du das? 특수 수업으로 진행되는 미술 시간입니다. Ja, Star Wars finde ich auch. Ich mache jetzt das Laserschwert von Count Dooku nach. Nein, Count Dooku. Ja, habe ich schon gesagt. Nein, du hast Count Dooku gesagt. Das Laserschwert von Count Dooku. Kann ich gleich mal ein bisschen von schwarz? 학습 부적응 학생과 교정이 필요한 아이들이 미술 치료를 받고 있습니다. Da kannst du das mitnehmen, den Teller. Ist doch kein Problem. Willst du mal eine Schürze anziehen? Ey, der sieht ja Hammer aus, voll der China da. Guck mal. Ja. Wie meint der das? Ja, der malt immer irgendwie dieses Monster. Der hat letztes Mal auch irgendwie so ein... 아이들은 교사와 계속 대화를 나누면서 그림을 그립니다. Ah, nee, das ist die Eintagsfliegengaffe. 이런 과정을 통해 아이들은 나름대로 자신을 표현하는 방식을 배웁니다. 억눌린 감정과 소외된 심리까지 표출하게 됩니다. Genau. Da redet man ja auch so, oder? Ja, ich habe einen Drachen mit Flügeln gemalt. Den einen kann man jetzt nicht genau sehen, den oberen, aber den unteren kann man sehen. Der hat sozusagen seinen eigenen Kopf, einen Flügel von ihm. Und er ist sozusagen ein Drache, der über das Feuer herrscht, sozusagen. Das ist ein fliegendes Wildschwein, das Feuer ablässt. So, schlägst eins rüber. 아이들은 그림에 많은 이야기를 담습니다. 때로는 자신도 명확히 인식하지 못하는 무의식까지 담아내기도 하죠. 그래서 마음을 풀어낸 그림을 이해해줄 교사의 역할이 중요합니다. Und der Flügel, wieso ist der los? Von dem Engel. Wo ist denn der Rest von dem Engel? Oben noch. Oh, oben.
Im Himmel. Und der ist runtergekommen, der Flügel. Ja, der ist ihm abgefallen. Der ist ihm abgefallen, das ist ja interessant. Aha, und der ist jetzt ganz alleine auf der Erde, der Flügel. Mhm. Ja, jetzt ist er noch beim Fallen. Der fällt noch runter. Ja, also Lehrer ist in dem Fall ja auch nicht mehr die Rolle, die ich jetzt habe, sondern ich sehe mich da schon auch so als Beziehungsobjekt für die Kinder. Also die können sich über meine Beziehung so ein Stück auch Entlastung holen können und dadurch auch bessere Lernerfolge zeigen. Wenn ein Kind hier Erfolgserlebnisse hat und die Ich-Stabilität sich entwickeln kann, ist es auch mehr in der Lage, im normalen Unterricht auch den Leistungsanforderungen zu entsprechen. 자유학습 시간. 쿠이퍼스 교사가 도움을 요청한 아이의 학습을 이끕니다. 낱말 카드로 독일어 알파벳을 익히는 중인데 쉽지 않은 모양입니다. Richtig. Tal. So, jetzt such mal hier das Wort Tal raus. 교사는 강압적인 권위를 포기하고 관찰자이자 조정자로서의 균형을 유지해야 합니다. 교사에게 끊임없는 이해심을 요구하죠. Des normalen Verständnisses des Lehrerberufs hinaus, also des Lehrenden, sondern er hat verschiedene Funktionen. Er steht bereit, um den Kindern zu helfen. Ja? Er bringt den Kindern dahingehend etwas bei, indem er sie anleitet, mit ihnen gemeinsam bespricht, was zu bearbeiten ist. Er ist aber auch einem großen Teil ein Helfer und als Fürsorger tätig. Wenn das eine gute Serie ist, eine gute Dokumentation, 방과 후 쿠이퍼스 교사가 교구를 만들고 있습니다. 알파벳 연습을 위한 낱말 카드를 새로 마련하는 것입니다. 교사들은 새로운 교재와 교구를 계속 만들어냅니다. 개념과 원리를 아이들이 쉽게 이해할 수 있는 감각적인 차원에서 드러내야 하기 때문에 지속적인 연구가 필요합니다. 자발성과 잠재 능력을 끌어내는 준비된 환경은 교구에 국한되지 않습니다. 학습 자료 배치는 물론이고 미적 감각을 자극할 수 있는 교실 분위기와 환경도 포함됩니다. Kommt ihr mal mit? 학부모 참여 수업이 있는 날입니다. 아이들과 함께 성 마틴 축제 행사 준비가 한창입니다. 축제 행렬 시에 사용할 등을 만들고 있죠. 이런 모임을 통해 학부모와 교사는 아이에 대한 정보를 공유하고 교육과 생활지도 방침을 논의합니다. 교육은 학교만의 책임이 아니라는 것이 학부모들의 생각입니다. Ich denke, dass wir hier eine hervorragende Mitarbeit der Eltern haben. Also das sieht man hier beim Laterne-Basteln. Wir Eltern kommen auch, also ich selber habe hier noch die Lesegruppe des ersten Schuljahres, dann kommen wir in die Schule und lesen mit den Kindern in der Freiarbeit. Wir haben eine Kochgruppe, dass wir mit den Kindern eben halt auch in dieser Freiarbeit in kleineren Gruppen Gerichte zubereiten, die dann die ganze Klasse eben halt isst. Die Lehrerinnen, denke ich, sind auch immer wieder für Anregungen zu haben und auch von Seiten der Schulleitung ist es ein sehr gutes Miteinander. 몬테소리 어린이집에선 학부모 모임이 열렸습니다. Sie können das Sandgießen, genau so, tauschen Sie das gegen Sandgießen. 어린이집 학부모뿐만 아니라 몬테소리 교육에 관심 있는 일반 학부모들도 참석했습니다. 몬테소리 교육 방법에 대한 이해를 위한 자리로 특별 강연까지 마련했습니다. Ein wenig von dem mitnehmen, was Maria 몬테소리 초등학교의 요하임 엘빈 교장이 초청 연사로 나섰죠. Je stärker, je steiler ich das Gefäß halte, umso schneller geht der Prozess. Und die motorische Leistung liegt nun darin, durch Üben ein Gleichmaß herzustellen. Ja? Es geht immer darum, 몬테소리 교육은 학부모의 적극적인 참여가 필요합니다.
아이를 관찰하고 잠재 능력을 끄집어낼 가정 환경을 만들어 주어야 하죠. 몬테소리 교육 개념과 방법에 대한 기본적인 이해도 필수적입니다. Schön jetzt dieses Beispiel. Weil unter Freiarbeit, denke ich mal, ist viel, dass man sagt, ach komm, wir machen jetzt einfach eine Stunde frei. Dass das super beschrieben worden ist, was man überhaupt mit diesem Montessori-Material machen kann und dass die Kinder wirklich in der Lage sind, sich dann auch mit verschiedenen Materialien zu befassen. 1000 kleine weiße Falter tanzen übers Gras. 음악 모둠 활동 시간입니다. Tralalala, tanzen übers grüne Gras. So, erstmal gehen wir bitte so, ja? 1000 Flügel. 이곳 몬테소리 학교에서는 여러 예술 활동을 통해 문화의 다양성과 가치를 접하게 합니다. 감수성을 발달시키고 장차 균형 잡힌 정신세계를 갖기 위한 바탕을 마련해 줍니다. 우리나라의 중고등학교에 해당되는 몬테소리 종합학교입니다. 5학년부터 13학년까지의 과정이 마련돼 있는데 인문계 고등학교인 김나지움과 고급 기술학교의 성격을 모두 갖추고 있습니다. 유치원, 초등학교와 함께 크레펠트 지역의 몬테소리 센터에 속하고 있죠. 몬테소리 초등학교 졸업생의 80%가 이곳 종합학교에 진학합니다. (5학년의) 요리 수업은 모둠 수업의 하나로 진행됩니다. 한 그룹의 남학생들이 뒤늦은 요리를 하고 있습니다. 5학년부터 7학년까지는 수업 구성과 교수법에서 초등학교와 크게 차이가 나지 않습니다. 자유학습과 모둠 활동, 거기에 교과학습 시간이 기본 과정으로 구성되어 있습니다. 기존 몬테소리 교육은 유아와 초등학생을 대상으로 했지만 이곳에서는 중등 과정에까지 확장시켰습니다. Dann entstand natürlich das Problem, dass wir aus den Unterlagen und den Schriften von Maria Montessori nicht mehr sehr viel Konkretes haben, was die älteren Kinder und Jugendlichen betrifft. Und deshalb ist der Versuch gemacht worden, an dieser Schule in den oberen Klassen der Sekundarstufe 1 eine Art Fortsetzung der Maria Montessori-Pädagogik hoffentlich in ihrem Sinne selber zu gestalten. 8학년의 자유학습 시간입니다. 일반 학교의 교과 과정을 진행하면서 일주일에 6시간씩 자유학습을 실시하죠. 아직 학년 통합은 이루어지지 않은 상태입니다. 레오니와 자비네는 지난주부터 프랑스어 수업을 선택했습니다. Auch, dass man das halt mal schreiben übt und so. Und aus welchem Grund macht ihr das? Damit wir es einfach aus der Übung, weil wir im Moment das Thema haben, direkt ein Objektpronomen. 자유학습 시간에는 대개 교과목의 부족한 부분을 보충하거나 그룹별로 프로젝트를 진행합니다. 초등 과정과 마찬가지로 아이들의 자유와 자발성을 보장하고 있습니다. Und die Freiarbeit gefällt uns gut, dass wir auch selbstständig arbeiten können und selbstständig uns den Stoff einteilen können, wofür wir lernen. Wir machen Projekte, jetzt fahren wir auf Klassenfahrt in die Schweiz und darüber machen wir dann auch über die Schweiz ein Projekt, über den Käse zum Beispiel und über die Geschichte der Schweiz. Sondern, dass die Kinder lernen sollen, Informationen zu beschaffen und weiter zu verarbeiten, um selber in selbstgewählten Themengebieten Wissen zu erwerben. 몬테소리 교육 방식인 자유학습은 이곳 종합학교의 학습 분위기에 활기를 불어넣고 있습니다. 자기 주도적 학습으로 학습 효율을 높이는 것이죠. 이 학생들은 프로젝트 수업을 선택했습니다.
Hier, ne? Termine, Tipps und Termine. Und halt, weil er in seiner Jugend auch mit dem Jazzkeller Krefeld mit aufgebaut hat. Und das ist jetzt so ein ziemlich erfolgreiches Ding. 학생들이 쓴 기사라는 프로젝트를 진행하고 있는데 이곳 크레펠트에서 활동한 음악 밴드를 다루려고 합니다. 크레펠트의 문화를 주제로 잡은 것이죠. Jazzkeller gegründet, mit aufgebaut hat oder so. Ja, mit gegründet hat. 자료를 조사한 뒤에 기사를 쓸 예정입니다. 크레펠트시의 지역신문에까지 투고할 계획입니다. Ja, und dann schreiben wir jeder was auf und dann gucken wir so, was von wem das Coolste ist und dann packen wir das zusammen. Okay. Also schreiben jeder so einen Text und dann Und gucken wir von wem was das Beste ist. Ah, was sollen wir jetzt schreiben? Was sollen wir jetzt schreiben? Ja, keine Ahnung. 아이들은 문화 현장을 조사하면서 자신이 몸담고 있는 지역사회의 현실을 파악하게 됩니다. 그리고 이것을 자기의 삶과 연관시켜 볼 수 있습니다. 아이들은 자신이 학교 외에 더 큰 공동체에 속해 있다는 사실을 깨닫게 됩니다. 몬테소리는 환경과의 상호작용을 통해서 자기 자신과 그가 속한 우주와의 관계를 인식할 수 있다고 했습니다. 우주 속에서의 인간 존재의 위치와 의미를 파악하고 전체를 보는 시각과 통합적인 인성을 형성하는 교육을 주장했습니다. 조류 독감에 관련된 프로젝트를 진행 중인 학생들도 있습니다. 아이들은 이 프로젝트를 수행하면서 자연의 흐름 속에 인간이 놓여 있음을 알게 됩니다. 사물과 사물이 서로 연결돼 있다는 맥락을 통찰하고 그 전체적 연관성까지 파악하게 되죠. 이러한 접근은 결국 몬테소리의 우주 교육에 이르게 됩니다. 하나의 존재로서 일부분이 존재하기 위해서는 다른 존재와 함께 질서를 생성하고 나아가 하나의 우주 질서를 유지해야 한다는 것입니다. Ein anderer großer Aspekt der kosmischen Erziehung ist die Erziehung zum Frieden. Also Montessori war da ja ganz revolutionär. Nicht? Sie hat ja von der Entwicklung zu einer Nation gesprochen. Das ist also schon Globalisierung vorweggenommen etwa. Und in diesem Zusammenhang hat sie darauf hingewiesen, dass eben die Menschen voneinander abhängen und dass so ein Zusammenleben eben nur möglich ist unter friedlichen Bedingungen. Das heißt also, in der kosmischen Erziehung, in der Schule zum Beispiel, spielt die Erziehung zum friedvollen Miteinander ebenfalls eine ganz wichtige Rolle. Unter der Überschrift kosmische Erziehung. 몬테소리 초등학교의 명상 수업 시간입니다. Wirst du ganz deutlich den Unterschied spüren zwischen 명상은 내적인 고요함을 마련해주고 아이들을 종교적 심성의 세계로까지 이끕니다. 몬테소리 교육은 현대 교육이 놓치고 있는 교육의 영적이며 종교적 차원에 대한 새로운 지평을 보여줍니다. 몬테소리는 편협하고 독선적인 종교관을 거부했습니다. 몬테소리는 기독교가 아동의 내적 상황은 고려하지 않고 교리만을 강요하고 있다고 비판했죠. 교리에 앞서 아이들에게 보편적으로 내재된 종교성을 발현시키는 것이 더욱 중요하다고 보았습니다. Deine Muskeln sind jetzt völlig entspannt. Du freust dich schon auf die Reise, die wir gleich gemeinsam unternehmen werden. Rufe in Gedanken deinen 종교 역시 학습과 마찬가지로 정신적으로 자유로워야 한다고 믿었던 것입니다. La, le, li, lo, lai. Ja, Montessori, und da merkt man ihren christlichen Hintergrund, geht davon aus, dass letztlich Religion, Glaube und Welt und Wissenschaft nicht völlig getrennt werden können. Man kann sie zwar unterscheiden, aber sie bilden eine Einheit, weil nach christlicher Vorstellung alles auf einen Schöpfergott zurückgeht. Also kann es letztlich keinen Widerspruch zwischen Wissenschaft und Glaube geben, weil beides den gleichen Urheber hat. 아이들은 자신을 둘러싼 모든 것에 자극을 받아 스스로 학습하는 존재입니다.
대화와 소통을 통해 알을 나누고 함께 성장해가죠. 창조적인 자유와 공동체적 삶을 위한 자발적인 작업이 이루어지는 곳. 그곳에 어린이의 무한한 생명성이 자라고 나에게서 우주로 뻗어가는 충만한 미래가 열리고 있습니다.